Wir starten nächsten Donnerstag mit einem Format, das heisst Kaminfeuergespräche. Da darf ich alle Wochen eine Persönlichkeit einladen, die mit mir über Themen, die ich glaube, dass die Bevölkerung die interessant findet, Energie, Mobilität, Fachkräftemangel im Pflegebereich, Standortförderung, mit diesen Leuten austauschen, ihnen zuhören, weil ich glaube, Politik geht ganz fest auch darum, mit den richtigen Leuten die Themen zu erarbeiten, überhaupt einmal das Problem zu erkennen, zu beschreiben, zu übersetzen, zu erklären und dann auch Lösungen zu finden.